richtig lässige Party gewesen. Sag gerade, aber ich habe trotzdem ein bisschen zu tief ins Glas geschaut. Manni, lass, ich hatte gesagt, ich hatte vom vorletzten Glas schon gesagt, lass stehen. Aber es ist so gut, der selber brennt der Schnaps dort, weißt Ich habe nur Bier getrunken, weisst du, darum geht's mir auch so gut. Ja, du bist ein bisschen übermütig. Gib mir gescheiter noch eine Zigarette. Da sehen wir vielleicht auch ein bisschen etwas in dem Alter. Kann ich noch mit der Glut, kann ich ein bisschen leuchten durch den Wald. Jetzt eben mal im Hans, ey im Ernst. Du bist dir sicher, dass der Weg durch den Wald zu uns heimgeht? Das ist sicher eine sichere Strecke. Da bin ich... Als ich ein kleiner Bub war, bin ich schon bald da durchgelaufen. Ich habe nicht deine Lebensgeschichte gehört. Tut mir leid, aber wir laufen jetzt schon eine halbe Hast du es Stunde. gehört? Manni, hast du es gehört? Was? Da vorne. Ja, ist ein guter Witz. Super, Roland. Machen wir Angst im Nein, Dunkeln. Manni, das ist kein Scherz jetzt. Bist es... Ich habe es auch gehört. Bist du mal ruhig? Es ist verdammt dunkel, ich sehe nichts. Aber da ist etwas. Du, Was ist das? Hörst du? Ja. Es sind immer Leute. Hey, ich gehe. Es bewegt sich. Ich gehe. Es bewegt Komm sich. weg! Nein, Ronny! Roland, lass mich wieder. Nein! Was ist da? Der Eli Mac und der Igor befinden sich an einem Samstagmorgen in einer Zürcher Turnhalle. Die diesjährige Tischtennismeisterschaft wird ausgetragen. Der Eli Mac hat den Igor dort hingeschleppt. Aber der Igor macht einen sauren Stein. Es ist zu früh am Morgen, es ist Wochenende und sowieso. Wer schaut überhaupt Tischtennismeisterschaften? Als ob das noch nicht genug wäre, versucht der Eli Mac am Igor die Regeln zu erklären. Was ihn überhaupt nicht interessiert. Hopp, komm Dimitri! Ei, das ist ein guter Spieler. Eli Mac, bist mal ein bisschen ruhig, bist laut. Geh jetzt tu doch nicht immer so eine Saudünge. Schau doch, wie die spielen. Weisst Eli, Das ist... du kannst da schon Hey, fasziniert sein von dem Bist Seil. jetzt ruhig, bist jetzt ruhig. Es ist zu früh am Morgen. Hast du jetzt gesehen, was passiert ist? Nein. Hast du jetzt gerade gesehen, was passiert ist? Nein. Das Das war ein interessiert Flugball, mich ja ein klassischer Flugball im Tischtennis. Weißt du, was ein Flugball ist? Nein. Zahl den nächsten Kaffee, wenn du weißt, was ein Flugball ist. Hopp, Das ist sag ein mir's. Ball, der fliegt. Nein, das ist ein Ball, der aufgehalten wird. Das heisst, bevor er die eigene Tischhälfte, wenn nicht richtig fliegt, mit dem Schläger oder der Kleidung oder dem Körper berührt, bevor der Ball den Tisch berührt hat. Das ist aber gar nicht so interessant. Hey Igor, für was bist du überhaupt noch zu begeistern? Für alle Sachen, die nach dem 10 Uhr am Samstagmorgen stattfinden. Ist immer das Gleiche mit dir, Igor. Weisst, ich habe mir gedacht, die diesjährige Meisterschaft vom Tischtennis, das ist jetzt einmal etwas, wo auch der Igor Freude daran hat. Das hat sogar einen beschissenen Bis Namen. ruhig das Telefon läutet. Ja, nein, schau jetzt, Igor, das ist der Chef, der Kari Elbtrott läutet Oh an. nein, Ich will nicht abnehmen, nimmst du ab? sicher nicht. Dann halt. Ja, da ist Mac, Sali, Kari. Daniel, du Hurensäufer! Jetzt sind wir, wo bist du überhaupt? Die Dienstzeit ist ja da! Kopfdabi, weisst ich kann da wieder Samstagmorgen, oder? Die Frau ist wieder schlechte Laune, scheiß alles. Dabi, sie kann ein Telefon bekommen von der Madame Antoinette, sie hat Angst. Aha. Ja. Was soll ich jetzt sagen, Kari? Ich meine, wir haben doch unseren freien Tag heute. Wir sind an der diesjährigen Tischtennismeisterschaft und wir haben den Kaiberplausch, Igor ist neben mir und es ist ein guter Tag. Also, was ist es genau mit der Antoinette? Also ich sag dir ganz genau, was mit der Antoinette ist. Kopfdabi, nochmal auf den Dienstplatz, sind ihr beide eingetragen für Samstagmorgen? Ist es Samstagmorgen oder nicht? Ja, es ist Samstagmorgen. Und Frau Antoinette hat das Problem, weil sie im Wald das Licht gesehen hat. Und sie ist eine gute Kollegin von Licht? meiner Kollegin von Was der für- Frau. Also kommen ihr jetzt zu der Antoinette in den Taler Wald schauen, was sie für ein Problem hat. Oder ich reiss euch gerade ab und fest euch in den Hals. Verstanden, Kari, wir machen uns auf den Weg. Kannst aber uns bitte noch ins Autofax noch die Adresse schicken von der? SMS. Ich meine ein SMS. Also, bis dann, Kari. Ja, ich schicke euch schon die Adresse, weißt du? Also, gut.
Igor, wir machen uns am besten gerade auf den Weg zu der Antoinette. Was, Antoinette? Was ist passiert? Das hätte schon wollen. Ja, also der Kari hat gesagt, hey, irgendeine Kollegin von einer Kollegin, von seinem Kollegen, von seiner Kollegin, ich weiss doch auch nicht genau. Hat er halt irgendwie, der hat irgendein Licht im Wald gesehen. Was? Ja, wir sollen mal hingehen zu der Frau und die erklärt uns dann alles weiter. Jetzt komm mit mir mit. Ich weiss, ich würde auch noch gern das Spiel sehen. Zwischen Dimitri Otscharov und ein paar Gerel. Aber ja, ich weiss sowieso, dass die Deutschen heute wieder werden gewinnen. Gehen wir! Okay. So machen sich der Igor und der Ellie McMac auf den Weg zu der Frau Antoinette. In ihrer alten, treuen Rostlaube fahren sie durch die verwundenen Strassen in der Nähe vom Sihltaler Wald. Die Vögel zwitschern und der schöne Sonnenaufgang von dem Herbstmorgen blendet den Igor und die Vögel krähen in seine Ohren. Mit noch schlechterer Laune und einem sehr aufgeregten Ellie McMac klopfen sie also bei der Frau Antoinette an der Tür. Das ist aber ein schönes Haus, Igor. Das gefällt mir wieder. Ah, die wohnt da hinter allen 7 nicht. Ja, jetzt lass mir erst zu, also. Du kennst mich. Der alte Ellie McMac, der weiss, wie man mit den Ladies muss umgehen muss. Darum überlassen wir dann einfach bitte mir und dann kommt die Sache auch gut, weil das ist... Oh, die Tür geht auf. Du, ruhig, Igor, ich mach das. Okay. Ja, wunderschönen guten Morgen, Frau Antoinette. Ja. Ist Ihr Name? Genau. Ja, grüezi. Mein Name ist Ellie McMac und das ist mein Kilf. Ich nenne ab und zu Kilf. Der Igor. Amüsant. Ja, wir sind von der Polizei. Der Kari hat mir angerufen. Das sagt ein Kollege Oh von ja, der Kollege. Kari ist ein ganz lieber Mann. Ja. Wie geht's Ihrer Frau, Lissi? Das weiss ich nicht. Ich kenne ihn nicht so gut. Er ist nicht, wie könnte ich sagen? Er ist nicht ein Freund von uns. Er ist nur der Chef. Aber was verstehe ich da für aus? Bitte kommen Sie doch rein. Sehr gern. Komm, Igor, rein. So, danke vielmals für den Tee. Ja, bitte. Jetzt müssen Sie mir aber das Ganze noch mal ganz genau erklären, was Sie gesehen haben. Ja, ich bin eben gerade ein bisschen aufgewühlt. Also, das hat mir doch Angst gemacht. Sie müssen nicht. Wir sind da 2 starke Polizisten, die Sie beschützen jetzt in dem Moment. Nachher sind wir dann natürlich wieder weg. Dann sind Sie dann wieder auf sich alleine gestellt. Aber jetzt in dem Moment, jetzt müssen Sie erzählen, was ist genau passiert? Ich war gerade da am Musikantenstadel schauen. Ja. Und dann ist es schon dunkel für uns. Sie wissen, ja, im Herbst wird es so früh Ja, dunkel. sehr früh dunkel. Dann fühlt man sich natürlich gerade immer ein bisschen unwach, wenn man auch nur alleine ist jetzt. Und dann habe ich eben die Lichter gesehen im Wald. Das sonst eigentlich nicht. Und da habe ich gedacht, was ist jetzt passiert? Was haben Sie denn für Lichter gesehen? Ja, es ist so ungewöhnlich, nicht wie so, es ist einfach hell gewesen und es hat ausgesehen, als wären da Hunderte von Sachen im Wald. Und Von welchem Fenster aus haben Sie denn das gesehen? Sie müssen mir ein bisschen genauer stellen Sie mal erklären. auf, das ist jetzt da gewesen, oder? Ich bin da gehockt. Jetzt ist Schluss. Ich bin genug lang ein lieber Polizist gewesen, als ich reingekommen bin. Bin ich ganz freundlich gewesen. Ja, jetzt bin ich wieder mich selber, der Ellie McMac. Und jetzt sage ich Ihnen mal eins. Jetzt stehen wir gemeinsam an das Fenster. Und jetzt zeigen Sie mir mit dem Finger, wo Sie das gesehen haben. Und was das für Lichter waren. Können Sie zeichnen? Jetzt zeichnen Sie mir die Lichter auf in Wort. Ja, also es ist dort, sehen Sie dort bei dieser kleinen Lichtung. Ist Igor, notieren. Und dann hat es sich bewegt, doch vorne. Und dann Ja. habe ich, glaube noch so ein Moment, kleines stopp. Glüh gesehen. Jetzt ist Ruhe. Nur gegen vorne hat es sich bewegt. Ja, so wie ich das gesehen habe. Es war natürlich dunkel gewesen und ich habe Angst Gut, Igor, alles notiert, hoffentlich. Hast du alles notiert? Gut, sehr gut. Dann würde ich sagen, das wäre es gewesen. Ich danke Ihnen herzlich, Anton. Ja, das ist danke, dass Sie kommen. Vergnügen gewesen. Ein Gruß an Kari. Ja, tue ich natürlich ausrichten. Sie natürlich auch nur gut reden über uns. Ja. Ich glaube, wir haben das auch gut gemacht mit der Befragung. Ja. Gell, Sie, hä? Ja, dann würde ich doch sagen... Ja, dann würde ich doch sagen... Wieder schauen. Ja, auf Wiedersehen und ja, noch einen schönen Tag.
Ja, Frau Antoinette, danke nochmal. Und Sie haben wirklich ein ganz schönes Zuhause mit dieser schönen Dekoration. Ja. Der Plüschtier und der Puppe da. Ja, da hat der Igor natürlich ganz recht. Das ist wirklich ganz, ganz schön, die danke, Plüschtierli, danke die Sie da vielmals. haben. Dann, da ist die Tür. Gehen Sie bitte. Ja, wir gehen ja schon. Wieder schauen, schönen Tag noch. Da komm jetzt, Igor. Ich weiss ja auch nicht so recht. aber Ja, ich auch nicht. Das ist ja einfach eine komische Geschichte. Ich weiss nicht, ob das wirklich ein Fall ist. Das ist sicher kein Fall, Igor. Studier doch mal da Sie oben. ist einfach nervös, Was die hast du da? Frau. Ist das Ding da oben bei dir nur als Hutständer denkt, oder was? Ich trage doch gar keinen Hut. Lass mir zu, jetzt machen wir das folgendermaßen. Wir gehen jetzt gleich in den Wald. Was? Ja, Komm jetzt. Wir können doch nicht zum Kari gehen und sagen, wir hätten dieser Sache nicht auf den Grund gegangen. Ja, Das ist das Erste, was er sagt, ist, sind wir im Wald gewesen, Buben. Sind wir im Wald gewesen? das passiert nicht oft, aber ich glaube, du hast recht, Ellie McMack. Also, komm. Wo haben wir das Auto parkiert? Da hinten. Also, komm, steig ein, machen wir. Nach dem Interview mit der Frau Antoinette machen sich unsere zwei Helden auf den Weg zum Wald. Vorher gibt es aber noch einen Zwischenstopp an einem Hotdog-Stand. Der Ellie McMack kauft sich natürlich an 2 Würstchen, aber leider ist eins davon vegetarisch. Unbeirrt werden Flecken auf der Krawatte gemacht mit dem Senf und schon finden sich unsere zwei Helden in der letzten Kurve, bevor sie den Waldrand erreichen. Ich habe gar nicht gewusst, dass du jetzt plötzlich Fan bist vom Vegetarischen. Ja, das ist wahnsinnig lustig, gell, Igor? Natürlich. Zuerst sagt der Antoinette noch wegen der Plüschtierli irgendwas Komisches am Schluss, wo wir rausgehen, dass sie fast nicht mehr hat Ciao sagen. Jetzt Du kommt hast er noch ihr mit ja so einem Angst Spruch gemacht, du führen. Charmeur. Du. Angst gemacht? Was Angst gemacht? Schau, jetzt sind wir schon gleich im Wald. Bis jetzt du gescheiter ruhig, Igor. Jetzt tun wir da rasch schauen und Bestätigung alles auch wirklich. Wird das so schnell dunkel da? Hey, der Wald ist noch. Ich kann ihm Gas geben. Ich kann ihm Gas geben mit dem Auto. Das ist ja schon wieder abgekratzt. Das hure Scheissauto. Komm, ich kann noch gerade da anrollen. Komm. Also komm, wir steigen aus, schauen wir zu Fuß weiter. Also gut. Leck du mir. Oh, also, jetzt sind auch noch meine Schuhe dreckig geworden. Ja, das ist wieder das Problem. Ich habe eher das Problem, dass wir fast nichts sehen in dem Wald drin. Ja, da verwundert es nicht, dass jemand mit der Taschenlampe rumleuchtet. He? Und jetzt wird es auch noch dunkel. Da ist doch nichts. Ja, der Wind. Noch weiter reinlaufen. Wollen wir? Also, ich glaube, ich habe es gesehen. Also, ja, schau mal dort. Oh. Sind das Fußabdrücke? Da haben wir. das? Ah ja. Ja. Das ist aber jetzt auch komisch. Das Igor, ist mehr als einer. hast du dein Notizbuch dabei? Ja, natürlich. Skizziert den Fußabdruck drin. Also, ich schaue jetzt mal, ich tue das abzeichnen, schau dir mal ein bisschen noch um. Schau noch, warte, ich mache noch ganz schnell noch ein Foto mit meiner Handy-Telefonkamera von dem Fuß. Ja, wieso muss ich es denn So. überhaupt skizzieren? Schau mal die Qualität, das sind eben die neuen mobilen Telefone, die Also, sind dann eben schon zeichnest du praktisch. das Da kann ich nicht. dir noch, ich sag dir, das kann ich dir dann mal noch zeigen. Ich Ja. laufe mal noch ein Stückchen weiter, gell? Das ist gut. Igor, Ja? jetzt schau mal. Musst du schon? Was? Hä? Du rufst schon in die falsche Richtung. Wo Du bist musst schon da bin ich. Ah, dort. Also dich da, das sieht man gar nicht. Ja, komm mal zu mir. Ich habe gemeint, da hinten hat sich etwas ein bisschen bewegt. Da komm mal. Ah, scheiß Brombeerstrauch. Also, wo bist du? Da. Ah, okay, ja. Schau. Da hinten habe ich etwas. Hast du das gehört? Ja, ich habe es schon gehört. Was ist das? Was weiss ich? Hat's da grosse Tiere in Nein. dem Wald? Lass, wenn das einer von deinen Streich wieder ist, Igor. Eli? Ja, aber jetzt die ganze Zeit höre ich sie fängst. Alles ist so. Es ist wird auch immer lauter, Igor. Es ist mir nicht wohl. Es ist mir einfach nicht wohl. Fischen und Rascheln, Und jetzt was ist gehen wir los? schnell zum Auto Nein, zurück. nein, wir sind Polizisten, das ist ein Jetzt komm mit. taktischer Rückzug. Nein! Lauf, Igor, lauf! Wir können ja gar nicht mit dem Auto weg. Doch, wir müssen es probieren! Wir müssen Stigi!
Ich probier's, komm, spring an! Spring Jetzt auf an! den Gas geben. Spring an! Zuerst auf die Kupplung. Ja, ich mach Du, ich mach jetzt da richtig. Ja, es läuft! Es Nicht im läuft! zweiten Gang Es anfangen. läuft! Es Ja, läuft! Weg! Schnell! Nach dem taktischen Rückzug aus dem Wald machen sich der Ellie McMac und der Igor auf den Weg zurück ins Präsidium. Eigentlich wäre Dienstschluss, aber für die beiden ist die aufregende Zeit im Wald viel zu anstrengend gewesen und sie sind so aufgepeitscht von dieser Situation, dass sie nicht schlafen können. Sie stecken also ihre Köpfe zusammen und machen etwas, was sie sonst nie machen. Überstunden. Hey, Igor, was ist das wieder für eine Geschichte, wo wir da reingeraten sind? Erzähl nicht. Das ist Zuerst mal einen Kaffee, Igor. Nimmst du auch einen? Ja, sicher. Willst du noch einen Schluck Jim Beam? Nein, danke. Ich brauche Alkohol. Das ist das Letzte, was ich jetzt brauche. Mir sitzt der Schrecken immer noch bis tief ins Mark von den Knochen. Ja, also ich habe ja nicht so Angst gehabt. Ich bin ja taktisch Rückzugmensch. Ja, nicht so Angst gehabt. Wer hat mich nachher überholt? Aber ist fast 3 Kilo schwerer als ich. Ja, Der Igor. Ist ja gut, ist ja gut. Also was machen wir jetzt? Wir haben jetzt nichts. Irgendetwas ist im Wald. Aber Ich sage dir jetzt ganz genau, was es ist. Ich habe nämlich den Fall schon gelöst. da erzähl doch mir noch nicht kein Zeichen. Du kennst doch die Legende vom grünen Waldmonster. Grün, das ist Blauwaldmonster. Das ist schon keine Geschichte im Blick, war, oder nicht? Nein, das ist doch grün, hat doch das geheissen. Ist doch ein grünes Waldmonster. Oder Ich rot. glaube sowieso nicht, dass er sagt. Also von mir jeden aus Fall. kann es auch Bis jetzt Regenbogenfarbe still, Igor, jetzt rede ich. Ja, Chef. Wer ist die Chef? Daily Mac. Also, und ich weiss, es ist das Monster im Wald. Wir nennen es jetzt einfach das Monster im Wald. Die Legende, die ist wahr. Wir haben das schon als kleine Buben haben wir das gezeigt. Und das ist im Sihltaler Wald, das Monster im Wald. Das glaub ist ich die Legende nicht. vom Das ist Sihltaler Wald. Etwas anderes ist das Daily Mac. Das ist das Monster und mich bringen keine 10 Rösser mehr dort rein. Doch, wir müssen das genauer untersuchen. Wir können doch nicht zum Karl gehen und sagen, wir hätten Angst gehabt und sind davon gelaufen. Du hast wieder recht. Da hat sie uns beide Ohren lang. Ja, er hat uns sowieso nicht so gern. Ich behaupte ja immer noch, er hat dich einfach nicht gern. Mich mag man nämlich schon. Ja, das Er hat macht mich das- schon nicht gern. Im Praktischen macht das jetzt keinen Ja. Unterschied. Ich glaube, wir müssen da einfach den Fall jetzt lösen und da nicht Geistergeschichten erfinden. Wieso ist kein Gaunerversteck? Wieso ist nicht Ein etwas anderes? Gaunerversteck. Das sind sicher keine Monster und Geister, Ellie Mac. Aber ein Gaunerversteck im Wald? Wieso sollte einen ein Gaunerversteck im Wald? Wieso Ja. kauft jemand vegetarische Würstchen? Man kann nicht alles verstehen, Jetzt was ist es passiert gut, auf das wollte ich dieser nicht mehr Welt. hören, Igor. Das war ein Versehen gewesen. So etwas würde ich niemals Ja. absichtlich und willentlich machen. Also, Chef, was ist jetzt das Vorgehen für morgen? Vorgehen, wir zwei gehen morgen am Tag, bei Tageslicht, gehen wir nochmal in den Wald. Okay, das klingt vernünftig. Aber vorher müssen wir noch irgendwie unsere Rostlaube in den Griff bekommen. Das gefällt mir gar nicht mit dem Motor. Oder machen wir das ein anderes Mal? Mir ist es wurscht. Ja. Also, ich glaube, wir haben genug Überstunden gemacht. Ich hau mich jetzt aufs Ohr. Ja, ist gut. Bist entlassen. Gute Nacht, Igor. Gute Nacht, Chef. Nach einer kurzen Nacht treffen sich also unsere zwei Helden vor dem Waldrand. Wie gestern Nacht besprochen, führen sie also ihre Ermittlungen vor Ort bei Tag durch. Weil bei Tag ist sie angeblich weniger gruselig. Dank dem Anruf vom Chef Kari Helptrott ist der Ellie McMac schon hellwach. Die zwei gehen tiefer in den Wald und werden immer nervöser. Also komm, jetzt gehen wir noch mal rein, Igor. Ja, ich glaube, das müssen wir haben. Ja, das müssen wir wirklich. Jetzt habe ich sogar bessere Schuhe angelegt, hast du gesehen? Ah, schick. Aber wieso so pink? Gore-Tex. Ja, Gore-Tex, weißt du, das sind wasserdicht. Ah ja, also, mir doch gleich. Jetzt gehen wir rein. Weißt du, es ist zwar taghell, aber in dem Wald innen sieht man einfach gleich fast nichts. Das Gleich fast zu dunkel, ja. Ich sage einfach immer noch, das ist irgendwie mit dem Monster, das ist, da hat sicher ein Monster. Du träumst doch, da hat's doch kein Monster. Was ist das denn? Ja, das ist irgendein Viech, lass doch das sein. Ja, aber das bewegt sich nicht. Ja, dann ist es halt ein totes Viech. Meine Güte, Igor. Das, ja,
Ich mache jetzt das richtig und kann Du musst zuerst mit schauen, einem was das ist. Stecken. Du musst mit einem Stecken, nicht mit den Händen anlangen. Es stinkt da nicht. Wieso stinkt es Hat nicht, er die Nase wenn's zu? tot Hat er ist? die Nase zu? Vielleicht ist es hochgiftig. Für das gibt es nämlich Spezialisten. Haha, von wegen hochgiftig. Das ist ein Teddybär, schau doch mal. Ein Teddybär. Was? Komm, zeig mir den mal. Komm da rein. Jetzt muss ich ihn trotzdem anlangen. Gib Igor, zeig mal. Das ist ja wirklich ein Teddybär. Und der ist noch erstaunlich gut erhalten. Ja, aber schau mal, da jetzt wie verbranntes Loch drin. Was ist da? Komisch ist das. Das ist wieder ein Geräusch. Wie gestern Nacht. Igor, es ist mir einfach schon wieder nicht mehr wohl. Wer hat jetzt da geschossen? Geh da! Schnell weg! Nein, komm, wir können weg! Komm, wir können das anders machen mit Verstärkung. Komm, schnell! Da vorne ist der Wald. Hinter dem Baum verstecken. Hey, komm aus dem Wald, aus dem Wald! Ah, ich bin umgekehrt. Scheiß Brombeerstrauch. Von wegen Brombeerstrauch, Igor! Das ist jemand! Schnell, zücht ab! Hände hoch! Nicht schiessen, nicht schiessen. Hände hoch! Nicht bewegen, nicht reden! Du, zu da. So, jetzt lasst ihr mal ganz gut zu. Das sind zwei. Ich sehe, Igor, das sind zwei. Und die nehmen wir jetzt einfach mal fest. Ah, ganz ruhig, nicht schiessen. Ich habe gesagt, Klappe zu und uns nachher kommen. Okay. Zum Polizeiauto, und zwar ganz langsam. Ja. Hände immer da oben haben. Wieso habt ihr eigentlich Militäruniform angelegt? Da in Camouflage am Waldrand. Das versteckt. Alte Frauen Angst machen. Nicht schiessen. Wir haben natürlich keine Angst gehabt, aber andere Menschen haben Angst eingejagt. Und darum nehmen wir euch jetzt fest. Jetzt nicht Mitkommen. brüllen da, Hure sicher. Einsteigen, gut. Igor, die zwei haben wir jetzt. Endlich haben wir sie gefasst, dass der Fall ist. Haben wir ja schon gelöst. Den Fall haben wir schon gelöst, Igor. Jetzt, die zwei sind im Polizeiauto. Jetzt müssen wir einfach noch ins Präsidium bringen. Ja, Wir bringen sie mal ins Präsidium, ja. Was mal ins Präsidium? Willst du denn nicht gerade zum Kari bringen? Ich wäre mir da nicht ganz so sicher. Also gut, ja, wir können alles, genau, machen wir alles richtig. Nach Sonst heisst's Protokoll. Ja, sonst heisst es nachher wieder. Genau, machen wir jetzt Verhör. Hey, also ich freue mich drauf. Ja. So, Elimekmek, jetzt haben wir die zwei jungen Früchtchen gefangen, hä? Ja, das haben wir super gemacht, Igor. Nimmt mich ja schon Wunder, warum die so in dem Militärcamouflage sind. Ja, das ist jetzt das Rätsel, das wir noch rasch knacken, aber ich glaube... treibt sich da mit um. Eli, ich weiss, du bist der Chef, aber darf ich mal ein Verhör führen? Igor, das etwas musst du mich doch nicht fragen. Ah. Natürlich darfst du das nicht. Du bleibst da hinter dem falschen Spiegel, beobachtest uns, machst die Notizen wie immer. Ich bin da immer noch der Chef. Und du weißt, wer ist der Verhörprofi? Du bist der Verhörprofi. Also gut, ich gehe jetzt rein. Da bin ich wieder hinter dem falschen Spiegel, wie immer. Hä? Genau, so ist es. Also, ich gehe jetzt rein. So, die Herren. Ja. Mein Name ist Eli McMack. Ich bin Detective, Polizist, Das ist der... Single. Es wird erst geredet, wenn ich fertig geredet habe. Hast du mich verstanden, Bürstli? Ja, Herr Meck. Zuerst werde ich mal eure Namen an. Im Polizeiauto haben gesagt, Roland und Manni. Ist das richtig? Er ist der Roland. Ja. Und du also der Manni, hä? Richtig, ja. Also, und der Roland kann nicht reden, hä? Das macht gar nichts. Der Manni, ich regle das mal da ein bisschen, sagen wir mal von Männern zu Männern. Okay. Wie alt sind denn ihr beide? Ich bin 17 und der Roland ist... So, jetzt ist fertig lustig. Zuerst einen da auf cool machen vor dem Waldrand im Camouflage am Boden liegen sie. Und jetzt dann nicht einmal das Maul aufbringen und sagen, wie alt das man ist. Was habt ihr eigentlich das Gefühl? Wenn Sie nicht wissen, warum wir dort... Natürlich, wenn wir wissen, wieso ihr dort gewesen sind. Waffen haben ihr nämlich keine auf euch gehabt. Camouflage habt ihr gehabt. Das geschminktes Gesicht, dass man kaum erkennt, wer ihr sind. Ja, Wieso habt ihr das gemacht? wir sind vorgestern Abend Ja. Was war vorgestern Abend? von einer Party zurückgekommen und dann ist irgendetwas im Wald passiert. Wir haben Geräusche gehört und Lichter gesehen und wir haben Angst gehabt und dann sind wir weggesprungen. Aber es sind uns ein bisschen dumm vorgekommen am nächsten Morgen und haben abgemacht, um den Wald ausspionieren, wer da rumläuft. Wer da rumläuft. Ja, das ist also eine ganz interessante Geschichte.
Habt ihr noch nie etwas vom grünen Monster gehört? Das ist doch eine dumme Geschichte, wo der Blick eine Sprache hat. Jetzt ist Ruhe, von wegen dumme Geschichte. Wir haben das Monster mit eigenen Augen gesehen. Was? Also gesehen haben wir es nicht direkt, aber wir haben es auch gehört. Ja, Und ihr wahrscheinlich eben drum auch, habe ich recht? ja, Und jetzt bist du Ruhe. okay. Ich bin in dem Wald gsi und es ist kein dunkel. Wie habt ihr denn den Weg gefunden? Ja, wir haben dann rumgeleuchtet mit Handy und wir haben noch eine Taschenlampe mitbekommen. Eine Taschenlampe. Ah, jetzt. Die beiden Jungs, Roland und Manni, sind also unschuldig. Sie haben auf eigene Faust herausfinden, was mit ihnen letzte Nacht passiert ist. Der Fall ist also noch nicht abgeschlossen. Der Ellie McMac bespricht mit dem Igor, wie es weiter soll gehen. Ja so, Ellie McMac, du hast jetzt mit diesen 2 Buben geredet. Sie können es ja nicht gewesen sein. Also was ist denn jetzt eigentlich passiert? Was wissen wir schon? Ja, das ist richtig, Igor. Die beiden Jungs sind unschuldig. Und ich mit meinen, manchmal ein bisschen, kuriosen Verhörmethoden habe natürlich das Rätsel gerade lösen. Vorgestern sind die beiden im Wald gewesen und die mit Taschenlampen und Handy haben sie sich den Weg geleuchtet. Das ist das Licht gewesen, das Tante nicht gesehen hat. Ha! Aha, jetzt macht das mehr Sinn. Habe ich das nicht raffiniert gelöst? Somit sind die beiden nicht das Monster. Es läuft also immer noch frei um. Oh nein. Aber bist du sicher, dass die Frau Antoinette nicht noch mehr weiss? Nein, jetzt lass doch mal die Antoinette aus dem Spiel. Das ist eine alte, liebe Frau. Jetzt einfach ein bisschen chorlig, die Dame mit ihren Puppen und Plüschtieren am Waldrand. Naja, auf jeden Fall, wir gehen jetzt zu dem Waldrand. Aber vorher bewaffnen wir uns. Wir gehen ab in unser Waffenarsenal und schnappen uns alles, was wir haben. Da gibt's keinen taktischen Rückzug mehr. Nein, das gibt's definitiv nicht mehr, Igor. das mal entkommt uns das Monster nicht. Wow, wir werden es überführen, du wirst schon gesehen. Los, nimm dir alles, was du nehmen. Oh, da, nimm noch die Handgranate. Das ist aber schwer. Und da, siehst du, ich weiss nicht mal, wie das die Pistole heisst. Das ist also ein Brauchst du wirklich ein Scharfschützengewehr? Ja, ist das ein Gewehr? Ja, dann nehme ich halt das, nehme ich auch gerade. Und aber für die Sicherheit noch eine schutzsichere Weste. Genau, okay, ich glaube, jetzt haben wir alles. Haben wir nicht etwas im Verhörraum vergessen? Ellie McMahon? Hörraum? Ah, du hast recht, Igor. Du bist eben schon ein guter Partner. Der Ellie McMac und der Igor gehen zurück in den Verhörraum und beschlagnahmen die Camouflage-Anzüge von Roland und dem Manni. Nach einem heißen Kaffee und bis unter 10 bewaffnet, machen sich also der Ellie McMac und der Igor auf den Weg zum Waldrand. Dort legen sie sich auf die Lauer und warten auf das Monster im Wald. So, uns sieht ganz bestimmt niemand, Igor. Ellie McMac, ich habe langsam kalt und es wird feucht da. Jetzt tu doch nicht so heikel jedes Mal. Das ist halt Polizeiarbeit. Das ist manchmal eine schmutzige Angelegenheit, Igor. Ich weiss nicht, wie lange das Monster sich Zeit nehmen will, aber es sollte mal ein bisschen vorwärts gehen. Du hast recht, Igor. Da tut sich ja überhaupt absolut nichts. Ausnahmsweise hat der Ellie McMac recht gehabt. Und es tut sich überhaupt absolut nichts. So, also ich habe jetzt genug Ellie McMac. Ja, ich glaube, es wird Zeit. Igor, wir müssen, glaube ich, einen Schritt näher. Du willst wirklich in den Wald gehen? Von Wäldern ist nicht der Rede, aber wir müssen. Da gut, wir haben ja jetzt die Schutzwesten an. Genau, wir sind schwer bewaffnet, uns kann nichts passieren. Komm, ich mach mal da, gehen wir mal ein bisschen rein da. Also los. Das ist... Aber leislich. Ja, sicher. Schau, deck mir meinen Rücken. Deck mir meinen Rücken. Da ist gut. Igor. Da. Deck mir meinen Rücken. Okay. Ja, ich sehe einfach gleich fast nichts. Ich habe dir ja gesagt, wir sollen das Nachtsichtgerät... Komisch, ja. Ah, was ist das? Der Bär! Hilf mir! Ich kann nicht! Aber schön! Ellie, ganz ruhig! Ellie, ganz ruhig! Es ist nur ein Plüschbär, ein grosser Plüschbär ist es! Was? Ein grosser Plüschbär. Wieso ist jetzt der vom Baum oben runtergefallen? Das ist ein grosser Plüschbär. Was ist da los? Jetzt haben wir schon einen kleinen Teddybär gefunden und jetzt einen grossen Ich weiss Plüschbär. auch nicht, was da los ist. Das kommt mir alles gespenstig vor.
Komm, wir gehen weg vom Wald. Komm, wir gehen da weg vom Wald. Nein, sicher nicht. Das wäre das dritte Mal, wenn wir weglaufen. Wir sind schwer bewaffnet. Du hast recht, Wir haben Igor. Schutzwesten. Jetzt überraschen wir die Seucheiben. Das mal. Schleichen wir zu dem Lichten vorne, komm. Da vorne hat es das Licht, du hast Ja. recht. Aber leislich. Schau, wo du stehst. Das sauft jetzt überall Äste. Scheiß Brombeerstrauch. Igor, Er hat auf mich geschossen, Eli. ist das ein Schuss gewesen? Ist das? Aber er hat mich nicht getroffen, zum Glück. Das Gott, oh mein Gott. Was ist da los? Ist das wieder das Lachen? Oh, keine Ahnung, aber ich habe jetzt die Nase voll von diesen Siechen. Sag mal, jetzt oder nie, komm. Jetzt oder nie, es ist fertig lustig. Jetzt komm mit, komm. Ja, jetzt oder nie, Igor. Angriff. Bist du bereit, Angriff. Igor? Ja. Los, nimm die Waffe, Fälle. Los, ja, Attacke! Seuche! Der Ellie Mac und der Igor nehmen alle Mut zusammen und stürmen los. In vollem Karacho durchbrechen sie das letzte Gebüsch und stehen auf der Lichtung, wo der Schuss hergekommen ist. Was sie sehen, ist unbeschreiblich. Hände hoch, stehen bleiben, nicht bewegen. Legen Sie die Waffe ab, aber Mein sofort! Gott, Igor, was ist das? Keine Ahnung. Oh mein Gott. Oh, shit, was ist das? Oh, der noch eine Waffe in der Hand, Waffe sofort abonnieren. Ganz ruhig, Kuckuck. Willkommen zu meinem Versteck. Sind Sie ein Mensch? Natürlich, was soll ich denn sonst sein, Kuckuck? Wie ist Ihr Name? Ich bin der Gunnibert. Der Gunnibert. Also, wieso sind Sie voller Federn am ganzen Körper und wieso haben Sie so einen Schnabel auf dem Kopf? Ich liebe es, mit Butter eingeschmiert zu werden und Federn anzukleben. Kuckuck ist nicht verboten. Ja, wo Sie recht haben Sie vielleicht recht, aber wieso haben Sie eine Waffe und wieso schiessen Sie umeinander und wieso sind da diese Bäume Plüschtierli dran? Was ist das da? Was Sie haben ist doch da auch los? Waffen da. Sie können ja mitmachen bei meiner Kuckuck-Schussgalerie. Okay, also. Ich fasse noch mal ganz kurz zusammen. Sind Sie schon die ganze Zeit da in diesem Wald und schiessen auf Plüschtierli? Nicht die ganze Zeit. Ich habe im Garten angefangen, aber meine Frau und die Nachbarn, Kuckuck, haben es zu laut gefunden. Also gut. Ganz langsam, Gunnibert. Wo wohnen Sie denn? Ja, gerade da am Waldrand, Kuckuck, mit meiner Frau, Antoinette. Ah, mit der Antoinette. Ja, sie hat so schöne Stofftierli, geht mir aber auf den Sack, Kuckuck, darum schiesse ich sie im Wald tot. Ah, der also. Jetzt komme ich langsam draus, was da los ist. Du hast doch schon immer gewusst, die Antoinette hat nicht alles erzählt, was sie hätte müssen. Igor, ich glaube, wir zwei haben es wieder mal geschafft. Der Gunnibert bitte festnehmen, Igor, Handschellen anlegen, Ja, komm abführen da wegen hin. unerlaubter Waffenbesitz Ganz und los. Schiessereien im Wald. Aber etwas ist mir einfach immer noch nicht klar, Igor. Ja, was denn? Wieso hat Antoinette nicht gesagt, dass es ihr Mann echt könnte sein? Ja, ich glaube, es war wieder ein bisschen peinlich gewesen, dass sie einen Ehemann hat, der in Boxershorts mit Butter eingestrichen und Federn angeklebt wild im Wald auf Teddybären schiesst. Ja, aber ich glaube ja, die Welt hat doch ein bisschen grössere Probleme als das. Ja, schon, aber die Frau Antoinette hat sehr wahrscheinlich Angst gehabt, weil die zwei jungen Buben mit der Taschenlampe Licht gemacht haben im Wald und sie haben gedacht, vielleicht passiert meinem Ehemann etwas, wenn da fremde Leute durch den Wald gehen. In dem Fall hat es doch etwas ein bisschen auch mit Liebe zu tun, das Ganze. Ja, ich verstehe jetzt, wieso und weshalb. Ich bin froh, gibt's kein Monster in dem Wald. Und dass wir den Fall so super schnell gelöst haben, Igor. Ich glaube aber, ich bin da nicht ganz unschuldig dran, dass wir den Fall so schnell gelöst haben. Ja, Igor, was wärst du bloß ohne mich? Ja, was wär Ohne ich deinen bloß? alten Ellie Mac. Wie es also der Ellie Mac gesagt hat, es gibt kein Monster im Wald. Es war nur ein verrückter Vogel namens Gunnibert, der es lustig gefunden hat, auf Plüschtierli im Wald zu schiessen. Die Geschichte vom grünen Monster bleibt also im Land der Legenden. Oder doch nicht?
Elli Mac Mac. Igor, Elli Mac Mac. Igor, Elli Mac Mac. Igor, Elli Mac Mac. Das war eine Hörspielproduktion von inselbaum.ch. Wenn Sie mehr faszinierende Geschichten hören wollen, gehen Sie einfach auf www.inselbaum.ch.